Schenken macht ja bekanntlich glücklich. Aber wieso? Vierter Stock. Verhalten wir uns anderen Menschen gegenüber grosszügig? Also beispielsweise helfen wir ihnen beim Zügeln, schenken ihnen etwas oder wir gießen ihre Blumen, wenn sie in den Ferien sind, dann haben wir im Nachhinein ein grösseres Glücksgefühl. Forschende nennen das auch Warm Glow. Ein wohlig warmes Glücksgefühl, das entsteht, wenn man großzügig ist. Ein Forschungsteam aus Deutschland, der Schweiz und den USA wollte herausfinden, wie großzügiges Verhalten und Glücksgefühl im Hirn zusammenhängen. Für das haben sie mit 50 Personen ein Experiment gemacht. Sie haben allen versprochen, dass sie in den nächsten 4 Wochen je 25 Franken bekommen. Die Personen haben sie in zwei Gruppen aufgeteilt. Mit einem einzigen kleinen Unterschied. Die Versuchsgruppe soll das Geld für andere ausgeben. Also sie zum Beispiel zum Essen einladen oder ihnen etwas Kleines schenken. Die Kontrollgruppe soll das Geld für sich selber nutzen. Nach dieser Anweisung haben sie eine andere Aufgabe müssen erledigen, die ihre Großzügigkeit untersucht. Sie haben jeweils einen Vorschlag können annehmen oder ablehnen, der für eine andere Person einen Vorteil gebracht, für sie selber aber Kosten verursacht hat. Vor und nach dieser Aufgabe hat man Personen zudem gefragt, wie glücklich sie sind. Herausgefunden haben die Forschenden Folgendes: Personen aus der Versuchsgruppe haben sich häufiger großzügig gezeigt und haben häufiger angegeben, dass sie glücklich sind. Um das Ganze auf der Ebene vom Hirn zu messen, haben sie die Hirnaktivität von diesen Personen während der Aufgabe mittels funktioneller Magnetresonanztomographie gemessen. Diese Technologie zeigt, welche Hirnregionen momentan gerade besonders aktiv sind. Bei den grosszügigen Entscheidungen sind nicht nur die Hirnregionen aktiv gewesen, die auch für grosszügiges Verhalten bekannt sind, sondern auch die, die einem das wohlige Glücksgefühl geben. Im Hirn kann man also nachweisen, Schenken macht glücklich. Vielleicht ist ja heute der Tag, wo du schenkst oder beschenkt wirst. Und das in dir wohlige Glücksgefühle auslöst. Egal ob mit oder ohne Päckchen, wir wünschen allen, die feiern, schöne Weihnachten. Schick das Video an eine Person, wo du besonders gern beschenkst.